Ja, herzlich willkommen zum dritten Abend mit Lagerfeuergeschichten. Heute hört ihr der Müller. Bevor die Möhnetalsperre vor ca. 100 Jahren errichtet wurde, lebten in dem kleinen Möhnetal 800 Menschen. In dem kleinen Dorf gab es eine Kirche, eine Ziegelei, eine Molkerei, eine Zementfabrik und eine Kornmühle. Die Köpberger Mühle, hier beginnt unsere Geschichte. Im Jahre 1913 lebte hier ein junger Mann. Sein Name war Heinrich. Die Dorfbewohner nannten ihn jedoch Heinrich der Müller. Er führte ein ganz normales Leben wie jeder andere Dorfbewohner auch. Die meiste Zeit verbrachte er in der Mühle, um das Korn zu mahlen, das ihm von seinen Nachbarn, dem Bauern Friedrich, geliefert wurde. Jede freie Minute benutzte er, um zusammen mit seiner geliebten Cäcilie von der anstrengenden Arbeit zu erholen. Die beiden waren ein glückliches Pärchen und erzählte man sich vor Ort, und in der Tat, so war es auch. Ihre Liebe zueinander war so groß, dass Cäcilie Heinrich ihren wertvollsten Besitz schenkte, einen Ring. Er hatte ihn bei einem nächtlichen Treffen im Mondschatten der Friedhofsbäume als Zeichen ihrer ewigen Liebe bekommen. Er wurde seit 2 Jahrhunderten immer von Mutter zu Tochter vererbt. Heinrich musste ihr versprechen, diesen Ring wie seinen eigenen Augapfel zu hüten. Und er tat es auch. Er bewahrte ihn in einem kleinen Geheimfach hinter der Holzvertäfelung in seinem Schlafzimmer im Dachgeschoss der Mühle auf und holte ihn nur hervor, wenn er sich sicher war, unbeobachtet zu sein. Es kam der Tag, an dem alle Bewohner ihre so liebevoll eingerichteten Behausungen verlassen mussten. Die Staumauer war fertiggestellt und das Tal, in dem sich das Dorf befand, sollte geflutet werden. Jeder der Dorfbewohner hatte bereits sein Hab und Gut in der neuen Behausung im Nachbardorf transportiert und Abschied von seinem alten Dorf genommen. So auch Müller Heinrich. Keiner der ehemaligen Bewohner wollte den Anblick im Augenblick der Flutung ertragen müssen. So ergab es sich, dass sich alle in der Kirche des neuen Dorfes versammelten, um eine Gedenkmesse zu halten. Beim Betreten der Kirche fiel Heinrich auf, dass er den Ring in dem Geheimfach vergessen hatte. Er konnte ihn nicht in den Fluten versinken lassen. Wie sollte er das Cäcilie erzählen? Also rannte er los, hinunter ins Tal. Mit jedem Schritt, den er tat, wurde sein Unwohlsein größer und größer. Gespenstische Stille umgab das einst so belebte Dorf. Kein Mensch war mehr hier. Es schien, als hätten sich selber die Vögel aus dem Staub gemacht. Es war nichts außer seinem rasenden Atem zu hören. Er rannte so schnell er nur konnte, ständig den Gedanken der tosenden Wassermassen, die gleich auf ihn herabschießen würden. Er konnte doch nicht schwimmen, wurde ihm bewusst. Trotzdem ließ er sich nicht von seinem Vorhaben abbringen, den Ring zu retten. Endlich, als er schon kaum noch laufen konnte, erreichte er seine Mühle, rannte so schnell er konnte nach oben und griff hinter die Holzvertäfelung nach dem Ring. In diesem Augenblick ertönte ein gewaltiges Rauschen und Brausen. Der Fußboden begann zu beben, das Donnern der Wassermassen wurde immer lauter. Es war ein ohrenbetäubender Lärm. Das Wasser, dachte er. Das Wasser kommt, und so war es. Hastig griff er nach dem Ring und rannte aus der Mühle. Doch draußen wurde er von einer gewaltigen Flutwelle erfasst, die mindestens doppelt so groß war wie seine Mühle. Er wollte schreien, doch da war sein Körper bereits unter den Wassermassen begraben. Kraftlos öffneten sich seine Finger und er verlor den Ring. Er konnte ihm nur dabei zusehen, wie er in Richtung Grund sank. Heinrich Müller wurde nie wieder gesehen, auch seine Leiche wurde nie gefunden. 1920 berichten einige der Dorfbewohner
in der Nähe des Stauseeufers einen einsamen Spaziergänger beobachtet zu haben, in dessen Fußspuren Mehl zu finden war. Nur 20 Jahre später, 1940, berichtet der Fischer Eduard von einem seltsamen Mann, der über den See gerudert hatte. Als dieser das Boot verließ, war der Boden mit Mehlstaub bedeckt. Weitere 20 Jahre später, 1960, ertönt in einer Frühlingsnacht mitten auf dem See ein schriller Schrei. Die verängstigten Anwohner laufen zum Ufer und sie finden Blut und Mehlspuren. 1980 berichten Schulkinder bei einer Fahrt über den Möhnesee, knapp unter der Wasseroberfläche ein Gesicht gesehen zu haben. Ihr Lehrer findet Mehl in ihren Haaren. 2000, ein Ferienlager einer katholischen Kirchengemeinde bezieht ihr zweiwöchiges Ferienquartier in der Schützenhalle des Dorfes. Bei einem Strandbadbesuch im Möhnesee findet eines der Kinder einen wertvoll aussehenden Ring am Ufer. Nichtsahnend steckt er diesen ein, um ihn zu behalten. Als die Kinder am nächsten Morgen aufwachen, finden sie mit Mehl gefüllte Fußspuren in ihren Schlafsälen. Perfekt, das haben wir auch. Siehst du?